Manza, Manza, bleib smordy, tschüss, Mann, es ist schön, dass du hier in der Church in my love time bist. Manza, danke für die Frühstückseinladung. Bleib smordy, tschüss, Mann, set you down of life. Ich habe alles vorbereitet, Alter, schön Frühstück. Manza, bleib smordy, tschüss, Mann, schön Frühstück. Manza, bleib smordy, tschüss, Mann, setz dich down. Okay, Manza. Los, setz dich hin. Okay. Siehst du den Plan? Was ist das für ein Plan? Das ist der sogenannte Time Block im No Return with the Insects. Eine Zeitmaschine liegt auf dem Grund vom Eiderbad, Alter, im Schwimmbecken. Ich wusste das schon lange, Jerry, aber ich wollte dir das noch nicht sagen, Alter. Wir haben den Plan schon mal klar geschossen, Alter. Was denn für ein Plan? Eigentlich wollte ich das mit Charlotten machen, aber der kleine Wichser, Alter. Der will ins Mittel, Alter, der kleine Pisser. Ich habe gesagt, so läuft das nicht. Ich verstehe kein Wort. Bitte, mis modus, tschüss, Mann, Vergangenheitsreise. Ich weiß, dass Paradoxien gibt, Alter. Das ist mir doch scheißegal, Alter. Du weißt, dass man eigentlich nicht in Vergangenheit kann. Du weißt schon, wie es läuft, ne? Du triffst deinen Opa, legst ihn um, weil du kannst eigentlich gar nicht da sein, weil du ja nie geboren wurdest und, und, und. Den ganzen Mist. Ich kenne doch die Rules. Das ist mir scheißegal. Es könnte passieren, dass du dich selbst triffst, Jerry. Weißt du, warum? Mann, sag mal. Bleib smordig, tschüss, Mann. Du fährst gleich back ins Jahr 2011. Zur Final Show, Alter. Wir fahren nach Cologne. Mann, sag mal, man kann doch nicht vom Schwimmbecken aus im Eiderbad nach Köln. Klar, tschüss, Mann. 2011, die Final Show. Sarah Lombardi. Sarah Engels gegen Pietro Lombardi, Alter. Wir fahren direkt zum Konzert, Alter. Und dann wirst du ihr mal die True Story erzählen, Alter. Du wirst dir sagen, wie es läuft. Dass du der Richtige bist und nicht Alessio produced wird. Die Scheiße ist, wenn wir da die, wenn wir da alles ändern in der Vergangenheit, könnte das natürlich für Alessio Scheiße ausfallen, Jerry. Aber irgendwie kann man das auch nicht verhindern, glaube ich, ne? Also, ich weiß nicht. Mann, sag mal. Bleib smordig, tschüss, Mann. Dann wird Alessio nachher nicht geboren. Das ist doch scheiße. Dann musst du. Alter, dann wärst du der Daddy von Alessio. Du spritzt hier tief in Sarah rein, Alter. Und dann wird das auch klar gehen. Aber heißt dann Jerry Junior, oder? Wie heißt denn dein Kind? Mann, sag mal. Wir wollen das ja gar nicht verhindern mit Alessio, Jerry. Du sollst ja nur schön einen blohen lassen und dann kann sich meinetwegen Lombardi wieder bumsen, die kleine Spalte. Hä? Auch du hast doch mal Bock, oder? Ja, alles normal. Dann machen wir einen kleinen Timerun gleich, hä? Oh nein, da kommt der Wilde. Mann, ich will jetzt los, du. Es ist immer noch Sommer. Wir müssen ins Eiderbad und dann auf den Grund schwimmen, Alter. In die Zeitmaschine. Wilde, geh mir nicht auf den Sack. Ich seh schon, du willst wieder, dass ich was mach. Sag mal, Mann, sag mal, was machst du denn hier? Einfach frühstücken, Alter. Ja, ich kann auch frühstücken, Alter. Ja, aber du hast da eine Menge zu tun. Die ganze Kirche, das ist alles staubig. Verpiss dich, du komische Fleischschmütze. Du bist ein hässliches Stück Dreck. Wie alle Männer mit Fleischschmütze. Und außerdem bist du ein alter Drecks-Opa. Du bist nichts weiter als ein widerwärtiger Rentner. Du bist Dreck, du Priester, Alter. Geh zurück in deine Scheißkirche, Alter. Und wichse. Das hast du in deinem ganzen abgefuckten, dreckigen Verliererleben, hast du das nur gemacht. Du hast nur gewichst, Alter. Und du hast einmal in der Frau einen reingespritzt, Alter. Mit deinem vergammelten, dreckigen DNA-Suppen-Piss-Schwanz, Alter. Du Wichser, du. Sag mal, Mann, sag mal, dein schmieriger Pimmel. Ich möchte nicht wissen, wie das stinkt. Naja, er wird bestimmt nicht so riechen wie mein widerwärtiger Schwanz. Soll ich ihn mal rausholen? Das verwächstes Stück Scheiße? Sag mal, Mannser, hier. Watch ihn, ich bin hier. Mannser, wir müssen los. Watch ihn, ihr. Mannser, lass auf. Ich lasse meine Schwanzfliegen jetzt auf deine schöne Orgel, Alter. Die beißen sich durch die Kärchenorgel. Die beißen sich in dein Altar rein. Die Wichsschwanzfliegen, du Wichser, du. Oh, sag mal, Mannser. Hau da ab, Jerry. Los zum Iderbad. Okay, Mannser. Da sind wir on the Iderbad of life. Okay, Mannser. Outsider. Schön, Kielhammer, Alter. Hier ist was los, ne? Hörst du? Die ganzen Kids, Alter. Es ist immer noch voll. Es ist ja auch echt. Es ist Mitte Juli, Alter. Mannser. Der Summer is on the top. Da ist Charlie Dean, Alter. Der ist der einzige Pisser, der Bescheid weiß über die Scheiß-Timer. Ich bin nicht talkable heute. Mannser, bleibs Mordi. Tschüss, Mann. Ich weiß, wie's läuft. Charlie Dean, alles klar bei dir? Jo, alles normal. Na, wir wollen jetzt rein. Wir wollen ins Alterbad. Sag mal, Mannser, du hast Homeverbot. Komm doch mal down. Ich hab doch kein Homeverbind, du kleiner Wichsfrosch. Außerdem, wir müssen uns mal kurz die Zeitmaschine ausleihen. Sag mal. Woher weißt du davon? Klar, weiß ich. Du hast doch mal selbst im Suft darüber geredet. Da waren wir in der Kneipe, Alter. Du hast gesagt, alles klar, du willst ins Mittelalter. Jo, das muss man doch nicht jedem erzählen. Bitte mis Mordi, du kleiner Mittelalter Pisser. Ich brauch das Ding, um den kleinen Jerry mal zu Sarah zu bringen in die Final Show, Alter. Du kannst auch Städte ein, du kannst auch Orte eingeben, ne? Da fliegt man da hin, oder? Jo, alles normal, ja. Wir müssen mal kurz nach Cologne, Alter. Wir müssen mal kurz zum Kölner Attack. 2011, Alter. Jerry, wann war die Final Show? April, Mai 2011, oder wat? Alter, verdammte Scheiße. Wir können nicht alles changen, Alter. Da fingen die ganzen Wars an, Alter. Hier ist Syria und der ganze Dreck, Alter. Du kannst die Welt nicht retten, Alter. Das wär ja noch was, ich würde erstmal dahin fliegen, um diese ganzen Wichser, die sich alle gegenseitig die sinnlosen Köpfe einschießen, Alter. Der ist ja ganze Warpiss. Aber das können wir nicht verhindern, Jersen of Life. Wir können da nicht überall hin. Wir haben nur eine Aufgabe, Alter. Du sollst einmal Sarah bumsen. Mann, sag mal. Bleib smordigies, Mann. Back. Wir tauchen jetzt down on the way. No return with you. Aber vorher machen wir einen Stepsmeller. Mann, sag mal, wir haben wir jetzt für sowas... Ich muss mal eine kleine Mites, Mann. Guck mal da, da drüben die mit den Schwimmflügeln. Mann, sag mal. Du kannst nur einen Joke machen, tschüss, Mann. War nur einen Joke, natürlich die Schwester, die auch Schwimmflügel hat. Mann, sag mal. Bleib smordigies, Mann. Ich mach einen Joke of Life. Mann, sag mal. Bleib smordigies, Jersen of Life. Du kommst mir gar nichts klar. Mann, sag mal. Bleib smordigies, come down on the way. Wir schwimmen jetzt. Charlie, wir gehen rein. Ja, aber ich will die Zeitmaschine heile wieder haben. Du bist doch richtig gut drauf heute, Charlie. Du hast gute Laune. Hast deine Mutter gebumst deshalb, oder was? Sag mal, Mann, sag mal. Hahaha, das kleine Watson. Dieser Loser, Alter. Fummelt in seiner Mutter rum. Sexuell hat er sonst nichts erlebt, Alter. Dieser kleine Verlierer, Alter. Er ist nur dreckgeborener Schleim, Alter. Los, lass rein. Okay, Mansa. Okay. Alter, erstmal müssen wir ganz kurz gucken, was in der Hütte los ist. Okay, Mansa. Oh nein, die Hütte, Alter. Was ist denn, Mansa? Die Hütte, Alter. Welche Hütte denn? Ich meine, die Pommeshütte da. Wir gehen jetzt heile. Hey, du Wichser. Sommer. Ich brauche Pommes red white. Ich muss mich noch kurz eine Stärkung klarschießen, bevor wir jetzt schönes 2011 treiben. Ich verstehe kein Wort. Bitte be smart. Gib mir die Pommes. Ja gut, yes. Geiles Hör. Jerry, up into the Becken. Okay, Mansa. Erstmal ein Jump-Oder. Watch mal hier, einen fantastischen Körper, meinen dicken, hier, 140 Kilo, 140 Kilo verfaultes, das war ein Witz, 450 Kilo verfaultes, dreckiges Priesterfleisch. Stinkig, widerwärtig, ungewaschenes, stinkt nach meinen Schmerzen und Schweißer. Soll ich nochmal raus holen? Mansa. Guck ihn dir an. Ich kann ihn nicht mehr. Ich kann die Vorhaut nicht zurückziehen. Das ist so verklebt, vergelbt, verbisst. Ich hab meine Kacke unter der Vorhaut. Du Wichser, du. Und als ich letztens einen gesoffen habe, hab ich mir unter meine Vorhaut gekotzt. Mansa, Mann. Tschüss. Du musst aber ein bisschen lernen, wie es im Live läuft. So, geht los jetzt. Inside the Becken. Oh, das Wasser ist fantastisch. Jerry, komm in zwei, ne. Okay, Mansa, guck mal hier. Der kleine Tschüss. Immer das selbe. Mansa, guck mal. Der kleine Tschüss. Der weiße Hinkörper. Komm in zwei, ne, Tschüss, Mann. Kein Wunder, das ist ja nur die Nuttenbums. Mehr Frauen kriegt er auch im Moment nicht in dem Zustand. Jerry, du kleiner Wichser. Du musst immer ein bisschen Training machen, dein kleiner weißer Highkörper. Mansa. Halt's Maul. Inside her. Oh, jetzt. Guck mal, die kleine Schlampe. Ich muss kurz smellen, dann treiben wir. Mansa. Nie, ich, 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 ich. Mansa, nein. Nein. Nie stimmt für die Stepsmeller. Nie stimmt für die Stepsmeller. Was? Du kleine Schwimmflügelhure. Das ist Tarnung. Du bist 19. Du hast schon deine Fischbrocken. Du stinkst. Du hast dir in deine Schlitzpisserlippen reingeschissen, du Notte, du. Sie bluten nicht schlecht. Guck mal hier. Ich drück hier einen Scheißkopf unter das Wasser. Komm mal hoch da. Jerry, calm down, da ist die Time Machine Okay, Mansa Wir müssen da rein, Alter, da ist der Eingang Also, Luft anhalten, Insider Okay, Mansa Da sind wir, Insider Mansa, bleib small to the juice, Mann Wir sind in der Time Machine Mansa, bleib small to the juice, Mann Du musst mal lernen, wie es läuft Wir sind inside the Time Machine of Life Okay, Mansa Ich hab das Datum eingegeben Und jetzt geht's los Back to the 2011 Nach Cologne, Alter, direkt in die Final Show Ich muss mit Bohlen mal ein ordentliches Wort talken Mansa, da sind wir Alter Einfach raus aus dem Kasten Alter, wir stehen direkt vor der Halle hier, wir stehen direkt vor der Halle DSS Final Show Die ganzen Zuschauer, guck doch mal, was das für Pisser sind Das sind ja alles Asoziale Pass auf Na, du kleine Schlappe Na, du bist RTL-Fan, ne? RTL 2, RTL, hast du für die Karte, hast du drei Jahre gespart, ne? Ja, Tara, Repito, Finalshow Halt deine Fresse Du kleine RTL 2-Hure, Alter Nicht nur RTL 2, RTL, RTL 2, mehr Kanäle hast du auch nicht Na, was hast du, einen Sonderschulaufschluss, ne? Du Nutte, du bist dreckig Aber hast du schon gemerkt, dass was zwischen den Beinen passiert, oder? Hast dich schon gefingert, wa? Mit 15, ne? Mann, sag mal Bleib's, Mordi Die Bums noch schon mit 15 Die Nutten Insider Da ist unser Sitzplatz, Jerry 36 und 4 36, 37 Setzen wir uns hier hin Die bauen noch auf, Alter Ich will jetzt ne Party Ich will ne Party Sag mal, sind sie dick Ich kann nichts sehen Wer bist du denn? Sie sitzen hier Ich kann überhaupt nicht gucken Du willst doch wohl nicht die Scheißshow gucken Sie sind so dick Hätt ich das gewusst Ich hätte Halt, Smalwixer Ist ja wohl nicht verboten, so fett und groß zu sein Aber pass auf, was ich jetzt mach Ich lass meine Fliegen auf dich los Meine Schwanzfliegen Du kannst nicht dein ganzes Leben, wirst du stinken Guck ihn dir an Das ist die Rache dafür, dass du mich hier angemacht hast Watch ihn mir hier Die Schwanzfliegen greifen ihn an Er wird gestochen und gebissen von meinen Schwanzfliegen Du Wichser Und ich kack noch mal rüber Jerry, jetzt renn schnell zur Kabine Da drüben, da geh doch Ich seh sie doch Geh hin, Backstage Hol sie dir, du Wichser Okay, Mann, Sir Der kleine Jerry Jetzt hätte er ja alles gestehen Er ist seine letzte Chance im Live Sarah, jetzt noch in der Finalshow Kurze Question Ich muss mal hinterher Ich muss ihm mal in den Hintern treten Damit das funktioniert Jerry Wo ist das? Da ist das Jerry Der wild, der traut sich nicht In Sarahs Kabine reinzugehen Mann, Jerry, geh da jetzt rein Und sag ihr das Wir werden nie wieder ins Jahr 2011 zurückkommen, Alter Ich trete dir gleich mal in deinen gottverdammten Scheißhintern Sag's ihr Wir müssen gleich zurück mit der Time Machine of Life Sonst stecken wir hier fest, Alter Dann müssen wir nach Kiel und treffen uns selbst, oder was? Mann, Sir Bleibs Mord, die tüßen mal Dreht der kleinen Spalte mal schön in den Arsch Inside The Lombardi Inside The Sarah Angels Kabine Ich komm mit, Jerry Pass auf Moin, Sarah Was erzählen, Hanna? Halt's mal Mein Name ist Martha Wegespriced Es wurde mal time, dass ich dich sehe Im Jahr 2011 Was richtig gut Der hat ein dickes Buffet Ihr werdet ja verwöhnt Ihr kleinen DSDS-Nutten Was hörst du von mir? Halt's mal Das ist Jerry B. Anderson Kugeln die mal an Oh, der ist ja total scheiße Der ist scheiße? Der hat einen Riesenschwanz Was denkst du denn, du kleine Schlampe? Warum musst du dir diesen komischen anderen Typen holen? Ich weiß ja nicht, Frau Rüderin Ihr seid doch ja schon together, hä? Und weißt du was? Du wirst ein Kind kriegen von ihm Du wirst werfen Du wirst schleimen Wiederwärtig, doch Aber ist mir scheißegal Es wird Alessio heißen Wie, warum den Namen, Alter? Wie, der Name ist ja scheiße Ich hab ihn dir ausgetalkt Ich hab dir den Namen Alessio ausgetalkt Das muss ja auch alles nicht sein Was denkst du eigentlich, wer du bist? Das muss ja auch nicht sein mit Alessio Okay Nenn dein Kind einfach mal Jerry Wie wär das? Oh, jetzt hört sich gut an Okay, aber yes, pass auf Jerry Mann, hol deinen Schwanz raus Oh, ist das ein Riesenschwanz Jerry, halt ihn hier hin Oh, kleiner Steak Und yes, lass dir einen Blut von der kleinen Spalte Sarah, Blut, Jerry, Alter Wenigstens ist das, was passiert Jerry, mach sie klar Die soll sich mal bücken, Alter Bumst das Stück Scheiße durch Der kleine Jerry bumst die Engels durch Ich hab das doch alles klar So ne Zeitmaschine hat auch ihr Gutes Aber es wird nicht zu ändern sein Sie wird Lombe trotzdem heran Wir wollen ja Alessio nicht Sag ihr, dass sie ne Schlampe ist Sonst werdet sie den Lombe nie nehmen Wir wollen ja Alessio, dass er geboren wird Jerry, sag's ihr Sag ihr, da spritze in den Scheißkörper Und sag ihr dann, wie's läuft Okay Zieh deinen Schwanz raus Und beleidige das Stück Scheiße Sarah, du bist der Schlampe Geil, Jerry, Alter Das Stück Scheiße durchgebumst und beleidigt Ich liebe dich, du kleiner Wichser Du lernst langsam, wie man mit Frauen umgeht Last back in the year 2017 of life Wir müssen zurück, Alter Okay, Mann, Sarah Schnell raus hier aus der Halle, Alter Du hast die Geboren vor Du hast Sarah gefickt Du geiler Wichser Ob sie ihn jetzt noch heiratet und Kinder und so Natürlich, Alessio wird da sein, Jerry, Mann Wir sind back Da sind wir wieder, Mann, sagt Ich will sofort die Ergebnisse wissen, Alter Wir haben alles gechanged, Alter Mach mal das Internet an Ich will mal Facebook gucken, Alter Ob die wirklich Lombardi heißt, Alter Okay Alter, die heißt Jerry, die heißt Sarah Wie endest du? Was ist denn jetzt passiert? Mann, sagt Bleib Schmode Aber Alessio ist trotzdem Hier, gucken wir mal News Alessio, das Kind von dem anderen Gott sei Dank ist auch der Vater Lombardi, Alter Aber sie hat sich dann Sie konnte mit ihrer ersten Liebe Sie hat sich dann gleich von Lombe wieder getrennt Und hat dich geheiratet Jerry, du bist mit der verheiratet Jetzt reicht's, Alter Das ist das letzte Eine Frau heiraten und Kinder werfen, Alter Du bist Dreck für mich, Alter Wir müssen das rückgängig machen Mann, sah Bleib Schmode In die Tür ist, Mann Gott! Gott!